Habidirri un schee, dass du widder da seidst zu Rise of the Tomb Raider. Mir hängen immer noch da, wisst ja, nicht gerührt von der Stelle, dass ja nix abgeht vom Gameplay. Die Folge war gestern eh sauer zu lang. Boah, wie soll ich denn das jetzt machen? Das da geht da, da geht das nicht hin. Da können wir einmal auf nochmal. Okay, wart mal. So, jetzt da oben. Das wird aber nicht so funktionieren, wie ich das möcht. Wart, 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 wart mal. Ist da irgendwo? Ey, kommen wir da gar nicht an. Ist da. Aber jetzt schauen wir, ob mal da irgendwo noch so ein Seilding ist. Da schau her, da ist ja noch was. Wo wir noch gar nicht waren. Aha. Noch ein Wandbild. Dies hier scheint ein Mythos über die Herkunft des Propheten zu sein. Ja. Da schau her. Ich hab's ja gewusst, dass da irgendwas ist. Also erst das da umziehen, dann. Hä? Aha. Das ist ganz lustig. Da siehst du wenigstens was dann. Oh, ein Gesundheitsbladel. Oh, Gott sei Dank haben wir das gekriegt jetzt. Das hat sich wieder richtig rentiert jetzt. Oh. So, gut, das wissen wir jetzt schon mal. Und wieder um mich. Und da um mich. Und wieder zurück aus. Da müssen wir gar nicht runter. Geschafft. Jetzt ein Feuerchen. Nie im Leben dät das brennen. Weil's einfach schon viel zu nass ist. Da kann man auch nicht aufmachen. Die Arbeiter hatten wohl irgendwann genug. Ich hab irgendwann genug gehabt. Stell dir mal vor, du müsstest Uran abernten. Jetzt eigentlich keinen Bock mehr. Offenbar haben sie das Ding herausgezerrt. Schauen wir erstmal, was ist, und dann. Oh, du hast eh schon ein paar aufgemacht. Das müsst jetzt langsam schon kennen. Ein alter Kodex. Eine philosophische Erörterung der Kraft des Bewusstseins. Wache Augen gemeistert. Wache Augen verbesserten Überlebensmodus, leuchten Fallen in der Nähe automatisch auf. Ach so. So viel beschädigt. Die Amateurausgrabung, dazu der Einsturz. Aber es muss mit dem Propheten zu tun gehabt haben. Dieser Schacht scheint der erste Durchbruch gewesen zu sein. Er sollte auch hinausführen. Ja, hoffen wir's mal. Man muss schon viel Dusel haben, dass genau da, wo's Uran ist, auch noch irgend so was ist. Aber es ist sowieso immer so Dusel, dass die auch noch einen zweiten Ding gegraben haben, wo da das und das ist, und dann findest du wieder einen Ausweg. Im Prinzip ist es nicht so einfach, wie sie immer hat. Bam! Aha. Ah, da sind wir jetzt wieder. Ah ja. Ja dann. Man kann ja froh sein, dass das so locker easy gegangen ist. Aber das finde ich jetzt meiner Meinung nach ist jetzt nicht so besonders gewesen. So, dann haben wir jetzt noch den anderen Gang. Ich weiß zwar nicht, für was dann der da ist. Ach, da ist bloß ein so ein Ding drin. Hätt ich das gewusst. Ups. Oh, da ist exotisch Fell vergraben gewesen, ja, wahrscheinlich. Oh mei. Spiel, was tust du mit mir? Spiel, oh Spiel. Warum? So. Okay. Müssen wir mal wieder Story weitermachen. Weil ich bin echt da aufgegangen, dass wir die Story weitermachen. Jetzt haben wir das optionale Grab gemacht. Das ist immer das. Dass ich immer so viel wie möglich machen möcht. Achso, ich muss ja da auf. Ich denk, da müssen wir da oben hin. Lauf, lauf, lauf. Da ist nix. Ah ja, und das lass ich dann alles hier liegen. Schau, dass man das dann mal aufmacht. Nein, ich muss wieder aussekraxeln. Nein. So, jetzt aber. Ich brauch Molotow. Okay, einfach rein. Willst du bloß ein paar Sachen holen? Eieiei. Durch das, dass ich jetzt so gespielt hab. Erkennungsmarken. Standardausführung. Der Name lautet Jur. Lul. Wir haben voll. Da ist noch. Da ist noch. Da ist noch. So. Ach, das ist von unten. Ja. Was? Ach so. Wenn ich mich da erstmal umschauen, Spiel. Der Held der Sowjetunion-Orden. Er war die höchste Auszeichnung für heldenhafte Taten. Vielleicht von einem Offizier im Gulag? Die losst des in so einer Kisten rumstehen. Ja, do is nur eens. Gott sei Dank is do nur eens. Ich denk, mir finden gar nix mehr. Noch ein sowjetisches Russisch 3. Jetzt sagt mer immer noch net Russisch 3, dann is mir das nimmer gelesen. Okay, do kommt mer bis oben. Alles, alles voll. Bam. Ab mit dir. Komm, komm. Net immer rundum fallen. Der fette Typ is aa drüber gekommen. Was is, hat der denn erschaffen? Auch gleich zwei Holz aufgenommen. Oh, das können wir nicht machen. Das Einzigste, was uns die ganze Zeit eigentlich fehlt. Die scheiß Metallsachen. Alle möglichen Artefakte. Passt zur Beschreibung aus den Sowjetinfos. Müssen sie zu den Ruinen durchgebrochen sein. Schon Spuren von der Gefangenen? Keine Ahnung. Alter, der Bogen. Der is mal übelst krass. Ich weiß nicht warum, aber ich hab das dumpfe Gefühl, dass ich mir das jetzt hermach. Das hab ich nicht mehr gesehen. Ach, Schloss knacken jetzt wieder. Knacken, lass knacken. MP-Komponente, die brauch ich doch eh net. Gut. Wo sind überhaupt die? Hinterrum. Das kann ich nicht verstehen. Was soll jetzt da rum, bitte? Dass ich da raus kann. Wow. Das hat jetzt wieder richtig rentiert. Also bei manchen Sachen, da übertreiben sie schon ein bisschen die Leute. Man kann schon ein bisschen normaler Dinge. Ja. Klar, hops dann daneben, weil, oh. Ah, ich möcht doch bloß das eine Ding da. Alle möglichen Artefakte. Passt zur Beschreibung aus den Sowjetinfos. Hier müssen sie zu den Ruinen durchgebrochen sein. Schon Spuren von der Gefangenen? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Fall doch net auf, ich mach mal Methodes. Jetzt kommt. Wenn wir jetzt wieder da umkommen, dann weiß ich echt nicht, wo wir hin sollen. Was soll ich, hä? Was soll ich denn da? Müssen wir auf der anderen Seite weiter? Dann hätt ich ja drin bleiben können. Aber jetzt eh wieder um. Ach, ich muss wieder ummi. Das versteh ich jetzt aber net, warum ich jetzt wieder ummi muss. Das find ich so schon e bissel unlogisch. Da ist sie! Feuer frei! Bin schon dabei! Verdammt, macht sie kalt! Gib mir Feuerschutz! Hab's! Granate raus! Granate raus! Gehe in Deckung! Fackelt sie ab! Wir sind einer weniger. In Deckung! Warum? Check's net. Ich werde beschossen! Wir verlieren! Gut, na. War doch aa noch einer. Aha, do die außenrum hätt ich aa noch kennen. Hallo. Ah ja. So, do wollt ich noch eingehn. Das is nichts, was ich brauch. Do is noch einer herum. Eine Feed aa noch wieder gekriegt. Dokument, Dokument. Die Rote Armee hat den Tempel des Prophetensegens gefunden. Sie haben die normalen Arbeiten eingestellt und plündern die Reichtümer unserer Vorfahren. Wir sind bereit. Gemeinsam mit den anderen Gefangenen haben wir Waffen und Dynamit gesammelt. Sobald die Wächter erwachen, werden wir das Chaos für eine Revolte nutzen. Die Rote Armee war schonungslos zu uns und wir werden es ihnen heimzahlen. Wir hören erst auf, wenn alle Invasoren tot sind. Nur dann wird unser Geheimnis sicher sein. Ah ja. Der is schon tot. Die machen auf. Yeah, nix. Du musst dir das einfach mal so vorstellen, das war einfach wirklich nichts drinnen. Wie die dann so, oh, nix. Why? Lara, sind Sie da? Ich komme hier nicht weg, Lara. Sie müssen... Ah! Jacob! Mist. Repetiergewehr. Einfach. Lasst mich mal das Protokoll sehen. Ich glaube, da wurde der Safe erwähnt. Im Verzeichnis steht, dass die Sowjets die wertvollsten Artefakte in diesem Safe gelagert haben. Machen wir ihn auf. Wer hat den Schneidbrenner? Schon dabei. Okay, der Rest von euch nichts anfassen. Katalogisiert alle Artefakte, die ihr findet. All das hier stammt aus der Mine? Ja, nach den letzten Meldungen wurden die Arbeiten eingestellt, als der Ort entdeckt wurde. In den Wirren unmittelbar danach muss es zum Aufstand gekommen. Das gefällt mir einfach so. Das is die beste Fähigkeit, was es gibt. Wennst echt leise sei kannst in dem Moment. Gibt nix Besseres. So. Boah, des hätt a geiles Feier aa geben. So, do daat's. Kumm. Do noch hin. Ah, des is aa voll. Ich werde beschossen! Getroffen! Sorry, Alter. Boah, des hätt schun widder a geiles Feier geben. Natürlich brennt bei mir widder alles ab do. Wir müssen hier raus, bevor wir alle verbrennen. Ich werde beschossen. Gebt mir Unterdrückungsfeuer, jetzt! Feuerschutz! Ich hab sie! Ich stehe unter Beschuss! Hab sie! Weiter feuern! Die muss immer alles abbrennen. Warum musst du immer alles abbrennen, Mädel? Oh. Ich brauche Verstärkung! Ich geb dir Deckung! Begebe mich in Deckung! Unter Beschuss! Ich habe Sichtbestätigung. Tötet sie. Sofort. Ja, Sir. Ausschwärmen. Wir haben sie umstellt. Über Flankenposition! Oh, Konstantin seine Leit han schun super. Gut, dass du die alle hast. Immer so zu hoaß sei, die Leit. Alter, des hab ich schun gemacht. Gott sei Dank. Wird zur Gewohnheit, dass wir uns gegenseitig retten. Danke. Zum Glück sind Sie okay. Ist das der Weg hindurch? Ja. Da drin werden noch mehr sein. Sie müssen das nicht tun. So leicht werden Sie mich nicht los. Ja, ja, ja. Ich brauche noch Antworten. Brauch a Lagerfeuer. Des brauch ich. Dann verlieren wir keine Zeit. Wenn mer widder jetzt einigehn und ich darf die net looten. Sag's der. Hallo? Dieser Pfad führt uns den ganzen Weg durch den Berg. Mein Volk hat diese Wege benutzt, bis die Sowjets kamen und anfingen zu graben. Was haben Sie hier unten gefunden? Genug, um sie neugierig zu machen. Sie haben mit Dynamit und Maschinen immer tiefer gegraben und viel Schaden angerichtet. Viele der alten Wege sind eingestürzt. Aber jetzt ist es sicher. Weil i merk's, wie sicher das is. Kommen Sie. Wir müssen. Super. Oder zumindest war es das. Das klingt gar nicht gut. Dann mach i's jetzt kurz anders. Also muss die alte Minenausrüstung. Also, bis zum nächsten Mal. I muss jetzt kurz ab da, weil sonst wird die Folge zu lang. Habe die Ehre, schön, dass ihr da wart, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Also, pfiat eich. Ciao.